Das ist eine wirklich sehr, sehr gute Frage. Nicht nur um stylisch auszusehen, sondern um bis zu 30% mehr Sauerstoff aufzunehmen während dem Sport. Und unsere Nasenpflaster helfen dir außerdem beim Schlaf gegen das Schnarchen und um morgens wieder fitter aufzuwachen und dass du nicht mehr auf der Couch schlafen musst und deinen Partner stressen musst. Weiterhin haben wir uns natürlich auch Gedanken um den Preis gemacht und sind nicht solche Abzocker wie Apotheke oder andere Influencer, die von dir 10 bis 14 Euro für 30 Pflaster verlangen. Nein, ich will fair zu euch sein. Deswegen gibt es die 30er Packung Nasen sowie Mundpflaster für 8,99 zuzüglich Versand. Und mit meinem Code Phil kannst du sogar nochmal 30% sparen. Also warte nicht, tu was Gutes für dich und deinen Körper. Wir sehen uns dann auf der Strecke. Auf geht's!